So, hallo, willkommen zu meinem ersten Unboxing-Video und ich habe mir über eBay eine Apple Wired Keyboard Tastatur bestellt und werde sie jetzt erstmal auspacken und auch testen, ob sie als Windows funktioniert. Also, erstmal auf. Da steht auch nochmal, Paket bis 10 Kilo. Gerade nur eine Hand frei. Da gestaltet sich Auspacken ziemlich schwierig. So, jetzt habe ich mal mit beiden Händen nachgeholfen und jetzt gestaltet sich das Ganze auch als besser. Ui, hier ist es. Ah. Da ist das gute Stück. Wie man sieht, keine Windows-Tasten, aber es sollte vielleicht trotzdem funktionieren. Wir gucken jetzt einfach mal. Ich habe hier zum Testen ein Netbook. Mal das Gummiband hier abmachen. Die Kamera bleibt aber recht nicht stehen. So, ich habe hier mein Netbook und ich öffne jetzt einfach mal den Editor. So, da ist der Editor. Mit meiner normalen Tastatur kann ich ganz normal schreiben. Und jetzt testen wir die Apple-Tastatur. Ja, wird auch gleich erkannt. Wird installiert. Apple Keyboard, er hat sie erkannt. Es sieht so aus, als würde sie auch sogar funktionieren.
Ja, eins muss er noch. Verwendung jetzt möglich, dann werden wir das mal tun. So, wollen wir mal tippen. Und ja, sie funktioniert. Also, ich schreibe jetzt einfach mal hier YouTube hin. Wie ihr seht, es funktioniert. So viel zu meinem Unboxing und jetzt bin ich ziemlich glücklich und ich muss auch gerade feststellen, es gibt F1 bis F19. Es sind also genug Funktionstasten dabei, allerdings sind halt nicht die Windows-Taste drauf, dafür muss man hier Command drücken. Und auch die Alt-Groß-Taste gibt es nicht, dafür drückt man STRG und Alt. Das ist hier beides. Also Alt-Groß und zum Beispiel dann Add zu tippen, Alt-Groß und Q. Ja, ich zeige es nochmal. Da und da. Und dann haben wir ein Netz. So, unter Windows 7 ging das soweit ganz ohne Treiberinstallation. Jetzt werden wir mal gucken, vielleicht funktioniert ja auch die beiden USB-Ports. Ich teste es jetzt einfach mal. Ich hole jetzt einfach mal meine Maus vielleicht. Hier eine ganz normale Logitech-Maus. Ich habe den Bildschirm rumgedreht. Wie habe ich das jetzt eben gemacht? Auch nicht schlecht. Es ist ziemlich kompliziert, einen rumgedrehten Bildschirm zu benutzen. So, jetzt ist er wieder normal, perfekt. Also. Ganz normal. Ja, wird erkannt. Ich mache mal meine Maus an und dann werde ich mal einfach mal sehen, sobald ich sie bewegen kann. Und ja, es funktioniert. Ganz normal. Apple kooperiert sogar mit Microsoft. Grandios. Na, wir wollen nicht mehr starten. Jo, das war's dann auch soweit. Und ich hoffe, vielleicht kauft ihr euch auch eine.